Es ist wärmer geworden und der aufkommende Föhn sorgt dafür, dass der Schnee zu schmelzen beginnt. Die Schneeschuhe werden dennoch auf die Tour mitgenommen, denn dort, wo der Schnee tiefer ist, können sie von Vorteil sein. Abseits von Wanderwegen geht es querfeldein durchs Gelände. Nur das Notwendigste wird im Rucksack mitgetragen. Ein erfahrener Waldläufer marschiert stets mit offenen Augen durchs Gelände, um nach brauchbaren Gaben der Natur Ausschau zu halten. Frische Spuren im Schnee lassen einen Wildwechsel erkennen. Der Abenteurer bewegt sich pirschend durch das Unterholz und wird dafür mit einem herrlichen Anblick belohnt. Die Tour führt immer tiefer in unsere heimischen Bergwälder, weshalb die Schneeschuhe doch noch zum Einsatz kommen. Der Magen meldet, dass es Zeit ist, einen geeigneten Platz für die Mittagsrast herzurichten. Die Outdoor-Küche wird ausgepackt und es werden Äste für die Feuerstelle gesammelt. Als Basis für die Feuerstelle wird eine Plattform aus Ästen aufgebaut. Dieser floßähnliche Untergrund soll verhindern, dass die brennenden Äste im schmelzenden Schnee versinken. Zum Entfachen des Feuers wird die zuvor gesammelte Birkenrinde verwendet. Birkenrinde brennt mit den in ihr enthaltenen ätherischen Ölen auch im nassen Zustand wie Zunder und stellt dadurch eine ideale natürliche Anzündhilfe dar. Die Flammen lodern und es ist Zeit, eine kräftige Tasse Tee zu trinken. Die Zubereitung des Tees aus geschmolzenem Schnee nimmt einige Zeit in Anspruch. Zeit, die hier in der unberührten Natur zum Nachdenken einlädt. Auch der Hunger meldet sich und es ist allerhöchste Zeit, eine Mahlzeit am Feuer zuzubereiten. Tee mit Fisch steht wahrscheinlich in keinem Restaurant auf der Speisekarte und jeder Ober wäre überfordert, wenn man von ihm verlangen würde, den Fisch auf einem Schneeschuh zu servieren.